so tank versucht die dritte also tank drauf tank vorne einsetzen danach kann ich es auch im schlaf tank hinten absetzen ohne finger klemmen tank anheben schlauch hinter kabelbaum reinschieben unter rahmen rauskommen vorsicht stecke benzin pumpe wieder absetzen hier am geriffelten kabel runter hier hinter der ritzelabdeckung rein gesteckt hier unten am schalthebel in die klemmen wieder eingeklemmt und den schlauch unter dem boog hinter der lambda sonde verstecken jetzt haben wir darauf video tank wieder etwas anheben stecke der benzin pumpe hier durch stecken ein bisschen darunter dann den stecker da wieder konnektieren dass die strom und signal hat und ich schiebe den stecker jetzt hier so ein stückchen hoch zu guter letzt bevor man es zusammenbaut und vergisst wie ich jetzt sollte man hier diese benzin leitung auch da wieder draufstecken und den roten clips wieder rein eine ziehprobe jetzt ist fest und jetzt kann man es zusammenbauen so tank drauf kabel für die benzin pumpe dran dann hier die halterung wieder drauf die schrauben wieder durch das ganze festschrauben unsere tankverkleidung wieder dran hier vorne unter dem tank eingesetzt im tank eingeklipst noch mal im tank eingeklipst feste drücken geht ein bisschen schwer am heck zweimal eingeklipst gucken alle kabel versteckt jawohl hier oben die kreuzschraube rein und natürlich festziehen vorne wieder eingehängt naja bei so vielen schritten darf man auch mal einen vergessen und solange es nur zentil ist muss man nur von plastik abwaschen sonst bläht das ganze auf so wie bei mir ja so zu guter letzt da wir keine einzige schraube übrig haben die abdeckung wieder drauf abdeckung nach dem sitz wieder drauf ab und hier stemmen da rein jetzt kommt der moment der wahrheit wunderbar schon mal keine vielfehler